So, Christi, einen wunderschönen ersten Advent wünsch ich eich und möcht eich dann glei aa drei neie Abonnenten vorstellen. Das wären der Kernölmediziner, der is im November dazugekommen, die Jenny87 auch im November und heute am 1.12. der C.K. Musst mal in die Kommentare schreiben, wie man die ausspricht. Ich möchte mein Publikum eh gerne mehr mit einbeziehen in die ganze Geschichte auf YouTube. Also dann einen wunderschönen 1. Dezember noch und wir lassen die letzten 40 Sekunden ganz gemütlich ausklingen. Also dann bis zum nächsten Mal. Genießt den Sonntag noch und bis dahin. Baba.